Untertitelung. BR 2018 Polizei, das spiel ich gerne. Stopp, anhalten. Sie sind verhaftet. Oben leuchten hell die Sterne. Durch die Nacht mit der Laterne. Ich spucke gerne Kirschekerne. Polizei, das spiel ich gerne. Oben leuchten hell die Sterne. Kika, Kika-Mienchen. Kika, Kika-Mienchen. Dibbe-dibbe-daff. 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 Und springen sie. Dibbe-dibbe-daff. Hey! Kika, Kika-Mienchen. Kika, Kika-Mienchen. Kika, Kika-Mienchen. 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 Ich spiel mit meiner Laterne. Und meine Laterne mit mir. Oh, mein Licht ist aus. Jetzt ist es aber dunkel. Hallo, Glühwürmchen. Meine Laterne ist ausgegangen. Ja, so geht's. Hey, da seid ihr ja. Danke, liebes Glühwürmchen. Super. Jetzt kannst du losgehen. Ich gehe mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir. Da oben, da leuchten die Sterne. Da unten leuchten wir. Dibbe, dibbe, dab. Hallo. Dibbe, dibbe, dab. Christian will uns jetzt was zeigen. Applaus für Christian. Schaust du dir auch so gern die Sterne an? Ja. Ich kenne ein Gedicht. Das heißt Sternenfänger. Das will ich hören. Oh, wie schön. Weißt du, wie man Sterne fängt? Man geht im Dunkeln raus. Da schaut man sich die Sterne an und sucht sich einen aus. Oh, der da hinten. Der ist besonders schön. Der ist schön. Man holt ein kleines Kästchen raus und hält es in die Luft. Da schlüpft der Stern dann gern hinein, wenn man ihn freundlich ruft. Hey, Stern. Komm zu mir. Wenn man den Stern gefangen hat, dann flüstert man ihm zu. Lieber Stern, ich wünsche mir was. Doch was, ab jetzt nur du. Bevor es hell wird, lass den Stern. Dann bitte wieder frei. Ja. Er schwebt zu seinem Platz zurück. Dann ist die Nacht vorbei. Tschüss, lieber Stern. Tschüss. Das war toll. Applaus für Christian. Mach's gut. Bis dann. Ich hab keine Angst, keine Angst vor Monsterschatten. Ich hab keine Angst, keine Angst vor Plastikratten. Ich hab keine Angst. Ohne Furcht wie ein Pirat, so mutig wie die Feuerwehr. Schneller als ein wildes Pferd. Die Taschenlampe ist mein Schwer. Ich hab keine Angst, keine Angst vor Monsterschatten. Ich hab keine Angst. Oh, Schlumperfix. Ganz schön dunkel. Wo ist meine Taschenlampe? Da. Oh, was ist das? Ah, hallo, kleiner Wolf. Rufst du deine Mama? Ich helfe dir. Au. Da ist sie ja schon. Dibbe-dibbe-dab. Hallo. Dibbe-dibbe-dab. Malon, komm mit. Hallo, Malon. Hallo, Kekaninchen. Du hast ja eine schöne Laterne. Ich hab's selbst gemacht. Deines auch führen. Danke. Komm, wir singen. Ich hebe mit meiner Laterne und meine Laterne mit mir. Da oben leuchten die Sterne und unten leuchten wir. Laterne, Licht, verlischt mir nicht. Rabimmel, Rabammel, Rabum. Rabimmel, Rabammel, Rabum. Bum, bum. Das hat Spaß gemacht. Dibbe-dibbe-da. Dibbe-dibbe-da. Dibbe-dibbe-dibbe-da. Dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-dibbe-d Hallo! Dibbe-dibbe-dab! Anni will uns jetzt etwas zeigen. Applaus für Anni! Hallo! Habt ihr es bemerkt? Der Herbst ist da. Die Blätter fallen von den Bäumen. Die Tage werden kürzer und es wird viel früher dunkel. Oh, schön! Dann beginnt eine von meinen Lieblingszeiten. Die Laternenzeit. Oh ja! Hast du denn auch eine Laterne? Na klar! Oh, die ist aber schön! Ja, eine Sternenlaterne. Die habe ich selbst gebastelt. Und jetzt möchte ich mit meiner Laterne spazieren gehen. Ich bin heute mein eigener Stern. Der Mond leuchtet hell von ganz fern. Ich bin das Funkeln im Dunkeln. Schau, was mein Licht so macht. Ich bin einer von tausend Sternen. In einer schwarz-blauen Nacht. Der Mond leuchtet hell von ganz fern. Ich bin heute mein eigener Stern. Mein eigener Stern. Und morgen Abend gehe ich gleich nochmal mit meiner Laterne raus. Da komme ich mit! Ja! Applaus für Anni! Danke! Tschüss! Bis dann! Du willst gemeinsam mit mir in den Weltraum fliegen? Dann lade dir die Kikaninchen-App herunter. Das Weltall ist etwas durcheinander geraten. Und die Planeten haben Teile verloren. Flieg mit mir in einer Rakete durchs All und bringe Ordnung in das Chaos. Wir sehen uns in der Kikaninchen-App. Wir sehen uns in der Kikaninchen-App.